das ist so geil, dass man einfach 63 Sachen reinpacken kann, Junge. Wirklich so, ne? Ich pack mal was rein. Ich pack mal mein Firewood rein und das AK-Magazin. Gib mir mal bitte die Sniper, ich will sie mir mal angucken. Ach, du sollst mir mal das Pyroskop geben. Ich kann es immer noch nicht werfen. Ja, Ich weiß nicht, ich bin irgendwie sind meine Typen zu blöde dafür. hier liegt das Pyroskop. Ne, geht auch nicht drauf. Geht da noch gar nichts drauf? Vielleicht gibt's ja ein spezielles Visier. Leg mal bitte in die Sniper. Ach, warte, geht das Pyroskop? Das wär's. Okay, das Magazin sieht geil aus irgendwie. Ja, ne? Okay, das. Oder? Oh, stimmt, ist das laut. Okay, es hört sich genauso an wie der Mosin eigentlich. Also die hört sich stärker an als eine SKS, wie ich finde. Ja, das schon. Nein, mach nicht das Zelt kaputt, das geht nicht. Kein Witz. Leg mal Schieß wieder jetzt auf mal. uns. Geh weg, ich will auf unser Tür schießen. Du sollst mir meine Waffe wiedergeben. Ja, geb ich dir ja, Mensch. Hä, die sieht aber mega aus wie eine Sportler. CR? Ja. Und jetzt machen wir eine Leuchtenparty. Dann ist jetzt halt alles auf den Boden geworfen, was wir haben, was leuchten kann. Ich kann ja nichts werfen und ich Ja, weiß dann nicht gibt's wieso. Da links auf dem Boden, dann mache ich das. Dennis, du bist zu dumm, sieh's ein. Ja, Leg die Flare ein. Leg die Flare ein. ja, warte doch. Vielen Dank, ich bin ungeduldig. Hier und noch eine Flare. Oh, danke sehr. Hier ein rotes Knicklicht und ein grünes Knicklicht. Ein gelbes Knicklicht. Bitteschön, hau rein. Verteil das mal am besten hier so schön auf dem Feld. Wäre ich voll für. Wir beleuchten Ja, Mann. einfach alles. Ja, Mann. So. Rote Knicklicht, noch zack an. Und dahin werfen, zack. Erstmal Spiel minimieren. Oh, ich kann meinen Typen schon wieder nicht bewegen. Ich kann den nur bei 2 Sekunden oder so nicht bewegen, das nervt voll. Also länger. Das finde ich cool. Ja, warte, Ich die muss find ich geil, ne? weiterwerfen. Nee, warte. Okay, die Dinger rollen den Berg runter, Alter. Ist doch geil. Lagerfeuer wieder. Leuchtparty, Leuchtparty, Leuchtparty. Das ist richtig episch gerade. Wirklich so, ne? Wir machen hier voll Licht. Ich kann meinen Charakter schon wieder nicht besiegen. Flackert das Licht bei dir gerade auch so? So ein bisschen, ne? Warte, wo soll ich das letzte hinwerfen? Das grüne? Erstmal irgendwie nach rechts irgendwie. Oder hier in der Mitte kannst du auch machen. Da haben wir Ja, die- genau, mitten. Knallen wir hier in der Mitte. Zack. Ich kann meinen Charakter schon wieder nicht bewegen. Ich habe hier gerade ein wunderschönes Lied im Hintergrund bei mir. Amazing. Das war herrlich, wie das hier alles leuchtet. Ja. Gott, ich bitte dich. Aber man sieht das Leuchten halt nicht so gut. Da hinten sieht man es gar nicht richtig leuchten. Ach, wollen wir nochmal ein Lagerfeuer machen? Hast du noch Lagerfeuerholz? Ja. Warte. Ne, warte, hier liegt noch eins, genau hier. Ich leg's hier. Ja, okay. Ist das Ja, kannst du mir auch geben. Ne, leg hin, das geht. Gib's mir einfach. Ne? Doch, ich will es da hinten irgendwo platzieren. Gib's mir einfach. Aber mach's nicht zu weit weg, weil guck mal, die Lichter da hinten, die sieht man gar nicht richtig. Die hole ich mal wieder. Weil die sieht man nur, wenn man näher rankommt. Ey, die Knicklichter sind voll buggy. Ich hab das Knicklicht schon lange in der Hand und das leuchtet da jetzt immer noch. Ich kann meinen Charakter wieder nicht bewegen. Was soll denn das? Das ist immer noch der Berg. Das Werfen ist buggy. Das sieht so geil aus, dann haben wir gerade, ne? Ja. Schon krasser Scheiß. Ich leg mich mal cool, wie ich bin ins Zelt.
Also ich finde das Zelt ja am allergeilsten, muss ich sagen. Wirklich so, ne? Was eigentlich schon was rein? Setz dich mal neben das Lagerfeuer. Ich mache jetzt einen coolen Screenshot. Beziehungsweise einen coolen Stimmt eigentlich so. Das ist Ich chill mich hier so hin, so. Ja. Du musst ein bisschen näher ans Lagerfeuer. Ja. Setz dich am besten mal auf die andere Seite. Das ist wunderschön. Meine Musik im Hintergrund, ich fühle mich hier gerade so voll so. Oh, warte, ich mach kurz runter. Sehr schön. Jetzt nochmal von einer anderen Produktion. Jo. So, warte kurz, jetzt erstmal, also für das Fotoshooting muss ich natürlich auf 200% Auflösung stellen. Stimmt, hau rein, du. Mach einfach alles, solange du einen Frame hast, reicht das. Das reicht für Foto. Muss ich ja nicht bewegen, ne? So, ich habe schon mal angefangen mit 10 Frames. Ich habe jetzt alles auf hochgestellt, was geht. Du musst die Auflösung auch komplett hochstellen. Hab ich. Alles komplett hoch. So, es empfängt noch. Alter, Lachs sieht das geil aus. Es lädt. Okay, das sieht ultra krass aus. Ich will Ja, meine ganze App, 5 die Frames, wenn genau ich hier weiß, liege und was nichts ich tue. gerade brauche. Ich hau mir Und jetzt auch mit mal der ich in richtig rein. jeder Situation Hilfe finde. Gelbe Seiten. Boah. Näher dran an meinem Leben. Ein Service ihrer Gelbe Seitenverlage. Problem ist, ich kann mit J irgendwie keine Screenshots mehr machen und wenn man halt so ein normales Foto macht, kommt das halt nicht so rüber. Wie könnte man das denn nochmal umstellen? Wie ging das? Ah, hier Screenshots. Ich muss mal dreckig ist natürlich jetzt, dadurch, dass die jetzt F9, F10 und sowas belegt haben, kann man jetzt keine Scheiße mehr machen. Also, Ja. Infantry Interact. Boah, wie mache ich denn bitte Screenshots? Drücken Sie F12, um im Spiel Screenshots aufzunehmen. Damit mache ich leider Gottes mein Internet aus. Warte, ich probiere es mal aus. Hallo? Okay, mit F12 wird das nichts. Jetzt bin ich wahrscheinlich auch vom Server geflogen, so sieht's aus. Ja, ich kann mich auch bewegen und so. Und sehe dich auch noch sehr gut. Wie kann man denn umstellen, wie man Screenshots macht? Ach warte, ich kann doch mit Fraps kann ich hier machen. Da belege ich das kurz mit der Taste B. So. So. Kann ich das jetzt mit B machen? Nicht bewegen? Nicht Ernst? bewegen? Nee, ich will jetzt das Screenshot machen. Herrlich. Ja, ich muss mal einen Tick näher ran. Warte, habe ich den so? Ich muss jetzt erstmal gucken, ob ich gemacht habe. Warte, aber ich muss mal hier die Flare wegnehmen. Ich zerstört das alles. Und das kriegt nicht hier vorne auf die Preise. Das leuchtet immer noch. Ja, ich weiß, das ist bei Das geht hier gerade voll ab wie so eine Disco, weil die Dinger mit so einem Buggy rumleuchten. Voll geil. Wie komme ich auf den Ordner C Doppelpunkt Users Alex? Computer Okay. Ah, Fraps? Warte. Hier musst du doch. Warum ist das nirgends im Fraps-Ordner? Müssen doch eigentlich die schwulen Dinger sein. Ach, Herr Jemine, wo kann ich mir die Kacke denn?
Oh Gott, dann save ich das jetzt woanders. Dann save ich das jetzt. Save ich die Kacke jetzt auf dem Desktop. Okay, nochmal bitte das Fotomodel. Warte mal, ich muss mal die Dampfwalze spielen und das Gras hier ein bisschen überrollen. Ja, das ist im Weg. Dann sieht man das Lagerfeuer nicht so cool. Yay! Ich habe bei mir übrigens gerade auch die Grafikeinstellung auf absolute Maximum gestellt, ne? So gehört sich das. Ich habe im Moment so geile 10 Frames und so. Ich habe gerade 6. Okay, will das Fotomodel noch mal hin? Ja, im Moment. Speichere ich die Kacke jetzt auch auf dem Desktop? Wo soll das Fotomodell sich hinsetzen? Hier? Ja, wundervoll. Ja, Force Dingens. Hier? Jawohl. Jo, perfekt. Screenshots natürlich alle auf dem Desktop surround this gespeichert. militia Kann man mining sehen. facility, creating a bloody ground war. Ah, herrlich. Herrlich. Alex, du musst mal, geh mal aus dem Zelt raus Ja. und geh da zu der Hütte, dann kannst du mich so fett mit dem geilen Mond fotografieren, weil der Mond sieht auch voll... Ah ne, dann musst du von da kommen. Der Mond sieht auch voll geil aus. Muss Aber er. dann müssen wir einfach das Lager fahren. Wir haben 2 Lagerfeuer, ja. Das da. Guck, der Mond, der sieht voll fett aus, finde ich. Ich sehe keinen Mond. Ach, da. Ja, okay. Wie der Mond da hinten, so dahinter hängt. July and stealing sheep. Ich stelle jetzt Warte. mal hier sein. Warte, ich muss kurz interacten. Ich will mich auch hinsetzen. Controls, Device, Assessments, Interact, Sit Down. Ist bitte nicht F3, sondern L. Junge, die Gebäude, die sehen einfach nur voll episch aus mit diesen Grafikeinstellungen. Ach ne. Das ist unglaublich. So, L. Sehr gut, okay, es funktioniert. So, Ocean, die sehen unnormal aus, das stimmt. Die sehen so scharf aus, ne? Das ist voll geil. Ja. So, erstmal hinsetzen. So, und dann auch noch, oh, das ist ein geiles Bild, Alter. Das Haus, dicht, das Lagerfeuer und der Mond. Ne, was mache ich? Tatsächlich wieder hingesetzt. Okay, jetzt. Mit meinen geschmeidigen 6 Frames, aber ist ja egal. Oh, herrlich. Das ist voll geil. Guck den Mann auf dem Feld, das sieht voll geil aus, das ist voll die Leuchtparty. Jetzt nochmal auf Ego. Warte mal, ich hab voll die Idee. Wir machen mal so voll scary Foto und so. Du müsstest mich jetzt eigentlich nur in dem roten Licht sehen, oder? Oh, das sieht komisch aus, ja. Ich sehe dich in dem Schwarzen. Ja, du müsstest mich eigentlich nur so in einem schwarz-rot sehen, oder? Ja, ich sehe dich halt nur deine schwarze Gestalt. Ja, mach mal Foto. Da hinten ist gerade irgendwas gelaufen, ohne Scheiß. Lass mal Licht ausmachen. Das hat mir gerade ein bisschen Angst gemacht. Nö, wir machen nicht mal. Vielleicht war es auch nur ein Zombie, aber irgendwie irgendwas hat sich hinten bewegt. Vielleicht ein Tier oder so, keine Ahnung. Macht mir Angst. Schnell weg. Unser schönes Zelt. Alex, vielleicht sind die Leute jetzt sogar mal freundlich gesinnt, wenn wir so Wahrscheinlich. fett Leuchtparty haben. Ja. So, ich versuch's jetzt nochmal zu werfen. Was versuchst du? Was versuchst du? Zu werfen. Was werfen? Kein Witz, ich weiß nicht, wie das gehen soll. Richtig funktioniert bei eBay, herrlich. Das Geilste ist, ne, ich sag allen Leuten immer, wie das funktioniert und bei mir selber funktioniert's nicht. Ja. Oh Gott, das Zelt passt gar nicht in mein Backpack rein. Da braucht man ein Mountain Backpack für. Ne, passt auch nicht. Es geht nur um Mountain Backpack. Was ist jetzt abgebaut? Ich dachte schon. Nee. Jetzt ist der Mond ganz weg. Hast du eine Magnum? Nee. Schade. So geil, wie ich die Knicklichter einsammle und sie trotzdem noch leuchten. Läuft richtig bei den Knicklichter. Guck mal, jetzt leuchten sie sogar mal richtig. Hast du gerade Feuerfeuer ausgemacht?
What the fuck? Ich bin tot. Oh, ich wurde geaxtet oder so, keine Ahnung. Pass auf. Geh am besten ins Haus oder so. Ich war hinterm Zelt da. Hier wird beschossen. Hab ich dir Angst gemacht? Nicht schießen, hier bin ich. Hör auf zu schießen. Ja, das musst du mir vorher sagen, ne? Ich schieß hier denn. Hab ich dir Angst gemacht? Wie genießt man vierfache HD-Qualität mit dem LG G3? Ich hätte dich jetzt eiskalt Einfach erschossen, schauen. ne? Ich weiß, du hast auch 2 Schuss knapp daneben gesetzt. Ein Schuss. Ein Schuss direkt vor die Füße von dir. Herrlich, herrlich. Habe ich ihm Angst gemacht. Ah, warte, ich mach die Feuer wieder an. Ach, absolut herrlich. Ja, hast du Glück gehabt, ne? Ich hätte dich jetzt wirklich eiskalt erschossen. Hast aber nicht getroffen, du Noob. Ja, übertreib mit dem Durchladen deiner Waffen. Ich muss hier wieder auf. Du hast gerade locker für 10 Sekunden oder so irgendwelche Nachladegeräusche gemacht. Achso, ich hab mit 2 Mal nachgeladen. Achso, okay. Hat sich mehr angehört. Ah, herrlich, habe ich ihm Angst gemacht. Herrlich. Das war schon von Anfang an so geplant. Schon als ich gesagt habe, da hinten läuft irgendwas, habe ich mir das schon gedacht. Muss ich den Janis doch mal verarschen. Ich gehe mal das Haus rein, ne? Warum waren wir da noch nicht drin? Ich weiß nicht. Hier liegt schon mal ein Hoodie. Blau. Was liegt hier unten? Ein First Aid Kit. Nice. Bandagen. Das Blutbag-Kit müssen wir auch mitnehmen. Ja, nimm das mit. Ja, ich bin gerade oben. Zappenduster. Da fällt mir ein. Ja. Fällt mir ein, ich zieh mir mal den Hoodie an. Nee, der ist nicht getarnt. Ja, was fällt dir an? Ja. Hm? Die haben drinnen ein bisschen Licht gemacht, ne? Wie hast du denn das gemacht? Ich hab da meine Gaslampe. Ach so, ja. Die steht jetzt hier so nice auf dem Tisch. Läuft. Turo. Willst du mal reinkommen, Ja. der Herr? Ja, na, Gerade selbstverständlich. zum Essen ein. Mit meinen 5 Frames. Ja, Ist aber nicht so ein romantisches Licht, ne? ja, ist recht. Aber dafür serviere ich leckere Dosenbohnen. Boah, geil, danke. Gleich mal krallen und essen. Ja, das ist doch voll nice. Vielen lieben Dank, Herr, aber ich nehme sie lieber am Lagerfeuer zu mir. Wir gehen dann mal wieder raus. Yum, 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 yum. Und fragt mich der Leuchtstand ab. Dass sie hier immer noch leuchten, obwohl sie gar nicht liegen. Du musst das Knicklicht in deinem Inventar an- und ausmachen, glaube ich, dann hat es eben funktioniert. So, ich würde sagen, dass wir uns dann mal so langsam wieder auf den Weg machen, oder? Ah, jetzt sind sie ausgestellt. Jetzt muss ich noch kurz Screenshot machen. Okay. Boah, ja, das ist auch nochmal ein geiles Bild hier. Von hier hinten so beide Lagerfeuer, das Zelt, du. Was soll ich mich hier weiter hinsetzen? Ja, setz dich da nochmal hin. Setz dich mal ein bisschen weiter zur Seite, so dass du nicht direkt vom Lagerfeuer sitzt. Ja, genau so bleiben. Boah, episch. Mein ganzer Desktop ist... Okay, ist gut. Mein ganzer Desktop ist jetzt wahrscheinlich total voll gespammt. Egal. Hat sich gelohnt, diese kleine süße Pause zu machen. Warte, noch nicht ausmachen. Ich wollte hier gerade einen schönen Bild machen. Tu noch mal hin. Ach Gott. Ich nehme eins mit, du nimmst eins mit, ne? Also Lagerfeuer. Ich muss gucken, was ich mitnehmen kann, weil Zelt nimmt extrem viel Platz weg. Ja, okay. Ein Lagerfeuer reicht eigentlich auch. Ja,
immer da weg. Oder bleibt er, setzt sich da so hin. Ja, mein ganzer Desktop ist 100 Pro so vollgesperrt von Screenshots. Alter Lachs. Ich hab ein paar Screenshots. Das ist so wunderschön, ganz ehrlich, ne? Ich finde, die Mach Server mal. sollten wieder Tag-Nacht-Rhythmus bekommen. Ich finde, das ist so episch jetzt hier gerade so zu sitzen und mit dem Ja, aber das Lagerfeuer. Problem ist, wenn es nichts mehr Besonderes ist, dann pisst es einfach nur noch an mit dem Tag-Nacht. Wieder mein Inventar. Ich mache mir mal kurz einen Ordner, ja. Ich leg mal hier für dich dein PU-Scope, lege ich da wieder hin. Und den Packung Reis. Okay. Einmal Sticks. Weil ich krieg das nicht mehr mit. Okay. Oh, ich packe jetzt mal kurz die ganzen Screenshots in meinen erstellten Daisy-Ordner.